Herzlich willkommen zu deiner Auszeit mit Mirjam. Mein Name ist Mirjam und ich freue mich unendlich, dass du heute mit dabei bist. Bei Yoga am Kamin zum Wohlfühlen und heute für unsere Wohlfühlarme. Ich freue mich auf ein bisschen Kraft und Energie hier zusammen mit dir. Wir starten in einem Sitz deiner Wahl, Schneidersitz, Sukhasana, vielleicht ein Kissen unter dein Gesäß. Vielleicht dein Gesäß nochmal schön einrichten und dann die Hände ganz locker auf den Knien liegen lassen, hinlegen. Und wir starten hier mit einem Drehen, unsere Wirbelsäule aufwecken, vorne den Brustkorb rausstrecken und hinten richtiger kleiner Buckel. Und wenn du möchtest, die Einladung für dich, deinen Atem dazu zu nehmen. Ausatmen nach hinten und einatmen nach vorne. Und ich hoffe, du hattest einen schönen Tag oder vielleicht bist du gerade aufgestanden. Ich hoffe, es geht dir gut. Und schön, dass du heute da bist. Vorne angekommen, wechsel mir die Seite. Und hier wieder schön zurück und immer schön über die Seite. Und du merkst vielleicht knackst es irgendwo. Vielleicht merkst du in der Wirbelsäule, dass die sich jetzt freut. Und sich auch hier wohlfühlen darf. Weil auch wenn wir den Fokus vielleicht heute auf unsere Wohlfühlarme haben, gibt es natürlich für den ganzen Körper was gratis mit dazu. Wunderschön. Komm hier in die Mitte, schließ kurz die Augen. Lass die Handflächen ganz locker auf deinen Knien liegen. Handflächen nach unten oder nach oben. Und zieh dich in der Wirbelsäule ganz, ganz lang. Und lausche hier deinem Atem. Und versuch deine Sinne, vielleicht nach einem hektischen Tag oder noch früher morgen, noch mal kurz in dich reinzuziehen und dich gar nicht von außen berühren lassen. Fühl dich so richtig in eine Wohlfühlhülle, Wohlfühldecke gedanklich. Und dann, wenn du bereit bist, dann öffne deine Augen und komm mit mir in unsere wunderschöne Abfolge vom Vierfüßlerstand. Die Hände noch ein Stück weiter nach vorne, ein bisschen auseinander und schieb dich hier in den ersten herabschauenden Hund. Finger sind gespreizt, Mittelfinger zeigt ungefähr gerade nach vorne, Ellenbogen nach außen gedreht, Schultern weg von den Ohren und zieh dich, erstmal drück dich hier aus den Armen raus und spüre schon hier in unserer ersten Abfolgeübung, Abfolgeasana, diese Kraft in deinen Armen. Und streck dein Steißbein Richtung Decke, lass die Knie gern noch gebeugt. Alles gar nicht so wichtig. Erstmal ist dein gerader Rücken und die Kraft aus deinen Armen hier wichtig. Und dann kannst du ein bisschen mit den Fersen hoch und runter laufen. Nochmal Richtung Boden und wieder nach oben. Und bleib ganz stark in deinen Armen, ganz bewusst in deinen Armen heute. Die dürfen sich ganz arg wohlfühlen, bekommen heute ganz viel Aufmerksamkeit von uns. Und dann begradige deine Beine, lass die Fersen Richtung Boden sinken,
Streck nochmal deinen Rücken ganz weit raus. Und dann komm von hier in das Brett. Füße hinten etwas mehr zusammen, wenn du möchtest. Und erstmal halten. Und von hier deuten wir jetzt 5 kleine Liegestützen an. Oder du machst ganze, je nachdem, was deine Kraft heute für sich hergibt. Und dann komm in den Unterarmstand. Hier kurz halten. Und drück dich aus den Armen hier wieder hoch. Und komm noch zweimal hoch und runter. Sehr schön. Unterarmstand ins Brett. Und von hier komm leicht nach vorne. Lass die Ellenbogen nah am Körper. Und senk dich hier auf den Boden ab. Beine zusammen, Schambein in den Boden drücken, Hände unter den Schultern und heute mal mit ein bisschen Kraft aus den Armen in die Kobra. Aber nicht zu viel, dass dein Rücken nicht zu sehr beansprucht wird. Von hier schieb dich zurück in den herabschauenden Hund. Und wir machen das Ganze noch 2-mal. Genau diese Abfolge. Aber erst einen Moment hier. Luft sammeln, Kraft sammeln. Und dann wieder ins Brett kommen. 5 angedeutete Liegestützen. Und 3-mal auf den Unterarmstand. Vielleicht mal andersrum wieder hochkommen. Sehr schön. Und dann leicht nach vorne hier. Chaturanga Dandasana. Auf den Bauch. Füße ausgleiten lassen. Po festmachen, Schambein in den Boden drücken. Und in die Kobra. Und wieder ausatmen. In den herabschauenden Hund. Streck dich hier raus. Und bevor wir in unsere 3. Runde gehen, komm hier einmal zurück in den Fersensitz. Kreis deine Hände aus in die eine Richtung, nochmal in die andere Richtung. Vielleicht möchtest du deine Arme kurz massieren, Schultern mal kreisen lassen. Einfach die Arme kurz aushängen lassen. Und dann verschränk sie hier hinter deinem Rücken und komm hier Richtung Kindsposition. Nach unten. Und dann die Arme sinken. Komm wieder hoch und verschränk nochmal mit dem anderen Finger nach vorne, der sich eigenartig anfühlt. Und komm auch hier nochmal runter in das Kind. Und dann lass deine Arme diesmal sinken. Hier neben deinem Körper liegen. Oder du baust dir hier ein Kissen oder einen Turm für deine Stirn. Und sammle neue Kraft, um dich hier immer abstützen zu können. Die Kraft im Leben, die Dinge anzupacken. Und ein wichtiger, wundervoller Teil davon, deine Arme. Und dann kommen wir hier wieder hoch. Und wir machen das Ganze noch einmal. Komm zurück in den herabschauenden Hund. Streck dich nochmal raus. Achte nochmal auf deine Hände, Ellenbogen, Schultern. Steißbein richtig Richtung Decke ziehen. Und erst dann die Beine begradigen, Fersen Richtung Boden sinken lassen. Und dann hier rüberkommen ins Brett. 5 angedeutete oder volle Liegestützen. Du schaffst das. Und 3-mal in den Unterarmstand. Und komm mal wieder auf der anderen Seite nochmal hoch, dass du dich hier abwechselst. Oh, richtig aus den
Armen rausdrücken. Am Anfang kann es vielleicht ein bisschen schwer sein. Dann schieb dich ein bisschen nach vorne, Ellenbogen nah am Körper und komm hier auf den Boden, auf den Bauch. Mach die Beine hinten zusammen. Schambein in den Boden drücken, Po fest und in die Cobra. Mit leichtem Druck heute in den Armen. Und dann schieb dich hier zurück in den herabschauenden Hund. Nimm die Beine hinten jetzt zusammen, die rechte Hand in die Mitte und komm hier in das seitliche Brett. Nochmal ganz viel Kraft aus deinem unteren Arm. Und der andere Arm geht hier Richtung Decke. Sehr, sehr schön. Und wir wechseln. Die linke Hand kommt hier in die Mitte. Füße schieben sich wieder auf die Seite. Und du öffnest dich zur anderen Seite. Achte auf die Kraft in deinem unteren Arm. Nicht einsinken. Sehr, sehr schön. Und dann komm hier noch einmal in das Brett. Rechtes Bein in einen großen Ausfallschritt. Linkes Bein kommt nach unten mit dem Knie und in einem knienden Halbmond die Hände über den Kopf zusammenführen, Schultern unten lassen. Wunderschön. Und die Seite wechseln, zurückschieben in den herabschauenden Hund. Ganz genüsslich. Und das linke Bein in einen großen Ausfallschritt. Rechtes Knie hinten am Boden. Und die Arme über deinen Kopf zusammenführen. In den knienden Halbmond. Blick darf Richtung Decke gehen. Wunderbar. Und dann lass die Arme hier wieder sinken. Komm auf die Knie und schwing dich hier einmal rundherum in das Sitzen. Wir gehen in den Tisch oder die schiefe Ebene oder beides, wie du möchtest. Aber erstmal stell deine Hände hier leicht entfernt von deinem Gesäß auf. Fingerspitzen zeigen zu deinem Gesäß. Komm hier hoch, ohne das Becken jetzt hochzunehmen. Und mach hier ein paar Unterarm-Dips. So viele du willst. Kannst Pause machen, kannst gar nicht mehr aufhören. Oder machst einfach mal machen und schauen, wie weit wir kommen. Nein, wir wollen es nicht übertreiben. Und vielleicht noch 2. 3. Ist gut. Und dann wieder aufsitzen und Arme einfach hier um deine Knie schwingen. Den Kopf kurz einsinken lassen. Kurz Luft holen. Und dann lass uns jetzt wirklich in den Tisch gehen. Fingerspitzen zeigen entweder zu dir oder 180 Grad weg von dir, wie es für dich am besten passt. Und dann aus der Kraft der Arme. Becken nach oben drücken. Ganz stabil. In den Tisch. Der Kopf ist in der Verlängerung zur Wirbelsäule. Und die Möglichkeit hier, wenn du möchtest, in die schiefe Ebene zu gehen oder das umgekehrte Brett. Und drück dich nochmal hier raus aus den Armen. Ja, wunderbar. Und dann setz dich hier auf in Dandasana. Nimm die Arme nach oben. Einatmen und beim Ausatmen komm ganz lang Richtung Füße. Und leg dich hier ab, lass den Kopf hängen. Schließ die Augen für einen Moment. Und vielleicht mit der Ausatmung noch ein kleines Stück tiefer sinken, vielleicht den Bauch nochmal hier streicheln in Position. Einen Moment der Stille finden.
Kraft sammeln. Und lass uns doch noch einmal die Unterarmdips machen. Und dafür beim Einatmen hier wieder mit geradem Rücken nach oben kommen, Hände über die Seite, hinter dir aufstellen, Füße anstellen und drück dich hier hoch mit deinen Händen, Becken nur leicht über den Boden, noch kein Tisch und nochmal hier in den Unterarm-Dip kommen. Wahrscheinlich sagt mir jetzt jeder Fitnesstrainer von euch, das heißt ganz anders. Dann nenne ich das heute mal meine kreative Freiheit. Keine yogische Bezeichnung. Und wenn du bereit bist, dann setz dich wieder auf und komm nochmal hier über den Stock in Paschimottanasana. Weit über deine Beine hinaus. Und da, wo du ankommst, Oberschenkel, Wade, Fußgelenk, Fuß. Einfach den Kopf kontrolliert sinken lassen. Wir haben uns jetzt ganz viel Kraft geholt. Deine Arme werden es dir danken und wieder hochkommen und schwing deine Beine hier nochmal nach hinten in den Vierfüßlerstand. Linker Arm, linke Hand kommt etwas weiter vor in die Mitte zwischen deine aufgestellten Knie. Rechter Arm zieht hier nach oben und darf durchs Nadelöhrchen hindurch Becken zurückschieben. Wunderbar. In das gedrehte Kind. Deine Schulter wird gedehnt. Dein Arm darf hier ganz entspannt einmal jetzt am Boden liegen. Darf sich richtig wohlfühlen. Mit dem Feuer, was wir vielleicht ein bisschen entfacht haben. Und dann hochkommen. Linker Arm kommt hier in die Mitte. Rechter Arm kommt in die Mitte. Oder der andere. Linker Arm nach oben und durch das Nadelöhrchen durch. Becken wieder begradigen. Und auch hier in die Schulterdehnung kommen. Nochmal schon nachspüren. In die Dehnung, in die Kraft, die wir jetzt gegeben haben. Und dann streck dich hier wieder nach oben und komm mit mir ins Sitzen. Sehr schön. Wenn du angekommen bist, erstmal die Schultern wieder einrichten, dein Gesäß gemütlich hinsetzen. Alle da? Wunderbar. Wir machen heute die Adlerarme nochmal zur Dehnung, zur Streckung jetzt als Gegenübung. Im Sitzen, ohne die Beine. Hierfür nimm die Arme zur Seite, kreuz sie vor dir ungefähr auf der Höhe der Ellbogen und dann greifen die Hände vorne ineinander. Und bleib ganz gerade in der Wirbelsäule, richte dich nochmal auf. Schau mal nach. Ich würde gerne nachschauen. Und je nachdem, was deine Schultern heute wollen, darfst du ein kleines Stück nach oben gehen. Aber sei ganz vorsichtig. Viele von uns sind ganz empfindlich auch für Zerrungen im Nacken. Deswegen ganz sanft zu dir selber sein. Und dann löst das Ganze wieder auf. Arme nochmal an der Seite aufstellen. Arme über die Seite hochnehmen. Und jetzt den anderen Arm kreuzen. Und wieder die Hände ineinander greifen. In unsere Adlerarme. Beim Einatmen in der Wirbelsäule aufrichten.
dann auch hier wieder auflösen. Nochmal die Schultern hier kreisen und wir schließen ab zusammen. Heute im Kind. Komm nochmal in deinen Fersensitz und dann mit geradem Rücken. Leg dich hier über deine Beine, deine Arme neben dem Körper oder als Kissenturm unter deiner Stirn und dein Gesäß zieht Richtung Fersen. Lass dich hier ganz fallen, lass dich ganz schwer werden. Schließ die Augen, wenn du kannst. Und wenn du noch nicht genug hattest, dann möchtest du vielleicht nochmal von vorne anfangen für heute. Ansonsten komme ich jetzt hier langsam wieder nach oben und bedanke mich von ganzem Herzen, dass du mit dabei gewesen bist bei deiner Auszeit mit Miriam. Yoga am Kamin zum Wohlfühlen, für unsere Wohlfühlarme heute. Ach, es war herrlich mit dir. Pass gut auf dich auf und bis zum nächsten Mal.